der Herr sei mit euch. Aus dem Heiligen Evangelium nach Johannes. In jener Zeit sprach Jesus zu seinen Jüngern: Wenn ihr mich liebt, werdet ihr meine Gebote halten. Und ich werde den Vater bitten. Und er wird euch einen anderen Beistand geben, der für immer bei euch bleiben soll. Es ist der Geist der Wahrheit, den die Welt nicht empfangen kann, weil sie ihn nicht sieht und nicht kennt. Ihr aber kennt ihn, weil er bei euch bleibt und in euch sein wird. Ich werde euch nicht als Waisen zurücklassen, sondern ich komme wieder zu euch. Nur noch kurze Zeit und die Welt sieht mich nicht mehr. Ihr aber seht mich, weil ich lebe und weil auch ihr leben werdet. An jenem Tag werdet ihr erkennen: Ich bin in meinem Vater, ihr seid in mir und ich bin in euch. Wer meine Gebote hat und sie hält, der ist es, der mich liebt. Wer mich aber liebt, wird von meinem Vater geliebt werden. Und auch ich werde ihn lieben und mich ihm offenbaren. Liebe Schwestern und Brüder, ich grüße Sie herzlich am 6. Sonntag der Osterzeit. Wie viele Gesichtsmasken haben Sie? Wenn ich Sie vor 5 Monaten dies gefragt hätte, Sie hätten mich nicht verstanden. Sie hätten mich ausgelacht. Aber jetzt gehören Sie zu uns. Die Gesichtsmasken. Unser Verhalten hat sich geändert. Bevor wir aus dem Haus gehen, aus dem Auto aussteigen, schauen wir nicht nur, ob Schlüssel, Handy und Geldbeutel dabei sind. Nein, inzwischen erinnern wir uns gegenseitig daran: Hast du deine Maske dabei? Vermutlich die heutige Frage, die zurzeit Familien einander stellen. Ich frage Sie: Haben Sie 1 oder 2 Gesichtsmasken? Von wem sind Sie? Vom Discounter, das Sie jetzt im Sonderangebot hat? Oder von einem guten Menschen genäht für Sie als Geschenk, als ganz persönliches Geschenk? Welche Botschaften tragen Ihre Masken? In manchen Geschäften dienen sie der Werbung. Menschen tragen mit ihnen Botschaften in die Welt. Bleibt gesund, bleibt stark, bleibt gelassen. Wir schaffen das. Gute Botschaften verkündet durch die Maske. Liebe Gemeinde, im heutigen Evangelium sagt Jesus uns:
Ich gebe euch ebenfalls einen Schutz, eine Art Gesichtsmaske. Jesus verspricht, einen Helfer zu geben, der uns vor allen Gefahren schützen kann. Vielleicht mag es den Jungen aus unserem heutigen Evangelium ähnlich ergangen sein, als Jesus sie mit seiner Rede einführen will in eine neue Weise, das Leben, die Umwelt und die Mitmenschen wahrzunehmen. Jesus erzählt ihnen nämlich von seinem Abschied. Jesus wird dann zwar nicht mehr körperlich anwesend sein, doch er lässt seine Jünger nicht im Stich. Er verspricht ihnen einen Helfer an die Seite zu stellen, damit sie dennoch seine sichere neue Gegenwart wahrnehmen. Er soll eben dazu verhelfen, das Leben in einer neuen Art und Weise zu erfahren. Das war früher nichts Besonderes. Da gab es viele Erlösergestalten und Helferfiguren. Dahinter steckt wohl die Erfahrung. Wir Menschen brauchen in unserem Leben Helfer, trotz vieler Möglichkeiten an Hilfe, die wir inzwischen hinzugewonnen und selbst geschaffen haben. Auch Jesus verheißt einen solchen Helfer, einen Beistand, wie er im Evangelium genannt wird. Es ist der Geist der Wahrheit. Geist nennt ihn das Evangelium und meint einen, der bleibt an Jesus Stelle tritt, wenn er selbst nicht mehr bei seinen Jungen sein wird. Liebe Gemeinde, unser Bruder Jesus Christus sagt, wer meine Gebote hat und sie hält, der ist es, der mich liebt. Wer mich aber liebt, wird von meinem Vater geliebt werden. Haltet euch an die Regeln und ihr lebt das Gebot der Liebe. Eine Maske tragen, das ist heute eine Botschaft. Sie sagt uns, ich schütze dich. Du schützt mich, miteinander schaffen wir das, weil wir alle aus dem Geiste Gottes leben. Jesus Christus, er sagt uns, ich bleibe bei euch. Vertraut darauf, ihr seid in mir und ich in euch. Lasst uns das einander spüren durch den Stoff der Masken hindurch. Ihnen allen einen gesegneten Sonntag. Bleiben Sie gesund.